hallo auf dem grünen planet blau grün gelb rot grau schwarz lila violett heute habe ich mir eine gesichtsmaske und eine haarlotion gemacht aus breitwegerich brenzeln bisschen gurke apfelessig wasser leidensamen und sesam habe diese in einem power mixe gemixt und mir dann das gesicht eingeschmiert es ist schon erstaunlich so schönes grün sowohl sowohl